Ich begrüße Sie herzlich zum Thema Digital Economy, das natürlich nicht erst seit Nvidia und der künstlichen Intelligenz von uns von großem Interesse ist. Und ich freue mich besonders, hier und heute Bernhard Born bei mir begrüßen zu dürfen. Bernhard ist Wirtschaftswissenschaftler, CFA Chartholder, hat bei Sony und Sony PlayStation gearbeitet, entsprechende Erfahrung gemacht bei digitalen Businessmodellen und er bringt auch über 10 Jahre Erfahrung mit auf Seite der Aktienanalyse und Portfolio-Management Umsetzung. Nun, digitale Technologien sind voll im Trend. Alle sprechen davon. Das ist das Thema praktisch Nummer 1 in allen Medien und in der Öffentlichkeit. Schlagworte wie Cloud, künstliche Intelligenz sind extrem präsent. Aber lass uns ein paar Schritte zurückgehen bei den Grundlagen. Was genau ist überhaupt Digitalisierung? Ja, also Digitalisierung, der Begriff, der kommt aus dem englischen Wort Digits und Digits bedeutet Ziffern. Und bei der Digitalisierung werden Informationen umgewandelt in 2 Ziffern, nämlich 0 und 1. Das sind die sogenannten Binary Digits oder auch Bits genannt. Und warum ist das wichtig? Wenn man Informationen als 0 oder 1 ausgedrückt hat, kann man sie als elektronische Impulse vermitteln. Also 0 ist Strom aus, 1 Strom ist an. Und das hat 2 besondere Effekte. Erstens, ich kann Informationen vernetzen. Das heißt, ich kann über das Internet Informationen als elektrische Impulse oder auch als optische Impulse weltweit binnen Millisekunden übertragen und auch nutzbar machen. Der zweite Effekt ist Konvergenz. Wenn wir einen Schritt zurücktreten und überlegen, wie waren früher Informationen, sie waren physisch gebunden an Trägermedien. Das heißt, Text war in Büchern, Ton war auf Kassetten oder Schallplatten ganz früher, Video war auf Celluloidbändern. Das alles hat sich mit der Digitalisierung verändert. Denn Informationen sind nur noch als 0 oder 1 als Bits präsent. Und das hat den Vorteil, sie können über Software gelesen werden und auf nahezu jedem Gerät, heute das Smartphone oder auch im Auto, in der Industrieanlage, gelesen und verarbeitet werden. Aber Bertrand, interessant, aber jetzt kritisch betrachtet, alter Wein in neuen Schläuchen. Digitalisierung gibt es ja seit den 90er Jahren. Was macht das Thema heute attraktiv? Was ist neu? Wieso ist es ein Anlagethema, das für uns von Interesse sein sollte? Das stimmt. Digitalisierung ist nicht neu. Das Thema gab es schon in den 90er Jahren und ist dort hochgekocht. Wir erinnern uns, einige von uns, an die Tech-Blase. Was heute anders ist, ist der technologische Fortschritt. Der hält nicht an. Die Geräte, die Computer sind immer leistungsfähiger geworden. Das liegt vor allem an den Chips. Wir haben immer mehr Transistoren auf den Siliziumplatten drauf. Das heißt, mehr Transistoren können mehr Leistung erbringen, mehr Rechenpower. Das klassische Beispiel, was auch sehr aktuell ist, ist künstliche Intelligenz. KI ist nicht neu. KI wurde in den 1950er Jahren erfunden. Also KI ist quasi ein Großvater heutzutage. Aber was ist heute anders? Wir haben die Rechenleistung, wir haben die Daten und dadurch werden KI-Applikationen erst möglich gemacht. Das ging vorher gar nicht. Das heißt, die Leistung ist ein wichtiger Schritt. Der zweite Punkt ist, die Chips werden immer kleiner, sie werden immer kompakter, dadurch werden sie auch energiesparsamer und sie werden auch immer günstiger. Und wenn Chips günstig sind, kann man sie mehr und viel breiter einsetzen, als das vorher der Fall war. Da gibt es gute, sehr einprägsame Beispiele, wenn wir überlegen, wie früher ein Computer war. Ein Mainframe-Computer hat einen gesamten Raum, ungefähr wie dieses Studio, ausgefüllt. Heute kann der Computer in einem Brillenrahmen in Smart Glasses aufgeführt werden. Oder auch von der Rechenleistung. Man stelle sich mal vor, die Apollo 11 Raumfahrtmission, der Bordcomputer von damals, mit dem die Astronauten auf dem Mond gelandet sind, war viel, viel weniger leistungsstark als unsere heutigen Smartphones. Also das Smartphone, was du und ich und wir alle in der Tasche haben, ist über Hunderttausende von Mal leistungsstärker als damals die Apollo 11 Raummission. Ich nehme mit, dass das Thema oder die Treiber des Themas sind Rechenleistung, Miniaturisierung und natürlich auch die Netzwerkentwicklung, die immer effektiver und effizienter wird. Das muss sich ja über Sektoren hinweg auf die Wirtschaft auswirken. Kannst du uns da ein bisschen mehr Insights geben? Ja, also Digitalisierung hat für die Wirtschaft ganz zentrale Effekte. Und zwar einmal Produktivitäts- und Effizienzgewinne, natürlich auch Innovation. Aber wir denken beispielhaft an E-Commerce, wie leicht es heute ist, Transaktionen online durchzuführen, an Online-Banking, wie schnell und leicht man Geld überweisen kann. Aber dann auch vielleicht Themen, die uns nicht so präsent sind, beispielsweise Predictive Maintenance bei Industriefabriken, dass Sensoren schon merken, bevor Teile kaputt gehen, dass eine Wartung notwendig ist. Und dadurch kann die Fabrik weiterlaufen. Und es entstehen keine Unterbrechungen, die Auslastung ist besser, das heißt höhere Effizienz, bessere Produktivität in der Wirtschaft.
Ein zweiter Aspekt, wir hatten es vorher angesprochen, wir hatten Digitalisierung, Vernetzung, die Geräte werden kleiner. Und das führt dazu, dass wir diese kleinen Computer überall in der Wirtschaft einsetzen können. Also die Ubiquität, Ubiquitous Computing, das Internet of Things. Also überall sind Computer in der Wirtschaft eingebaut. Unsere Uhr, unsere Smartwatch, das Telefon sowieso, das Auto wird zum fahrenden Computer, die Fabrik bis hin zur gesamten Smart City. Also ich nehme mit und unterstreiche es doppelt. Das Thema Digital Economy geht weit über den Technologiesektor hinaus. Kannst du das so bestätigen? Absolut. Also es ist wirklich nicht nur Technologie und das ist, glaube ich, auch für den Fonds wichtig. Der Digital Economy Fonds heißt bewusst nicht Tech-Fonds, sondern Digital Economy. Warum? Weil Digitalisierung einfach breite Sektoren der Wirtschaft erfasst. Das heißt, wir investieren nicht nur in Tech, wir investieren auch in das Gesundheitswesen, in den Finanzsektor, auch in den Industriesektor. Lassen Sie die Perspektive wechseln und das Investoreninteresse in den Vordergrund stellen. Wieso ist das Thema auch jetzt noch, obwohl sehr viel darüber gesprochen und auch investiert wird, weiterhin und auch in Zukunft interessant für Investoren? Ja, ich glaube, das zentrale Wort für Investoren ist Wachstum. Die digitale Wirtschaft ist über die letzten Jahre 2- bis 3-mal so schnell gewachsen wie die Weltwirtschaft. Und das hat zur Folge, dass der Anteil an digitalen Lösungen in der Wirtschaft steigt. Der CEO von Microsoft, Satya Nadella, hat vorausgesagt, dass über die nächsten 10 Jahre der Anteil von Technologie an der Weltwirtschaft sich verdoppeln wird. Das heißt, Unternehmen, die in der Digital Economy tätig sind, wachsen schneller ihre Umsätze. Viele dieser Unternehmen haben auch sehr, sehr hohe Margen, sehr, sehr hohe Kapitalrenditen. Und das bedeutet höheres Wachstum nicht nur von den Umsätzen, sondern auch von den Gewinnen. Und das kommt unseren Investoren zugute durch steigende Kurse. Du sprichst von Chancen, du sprichst von Wachstum. Wo es Chancen gibt, gibt es auch Risiken. Wie sieht es mit den Risiken und auch generellen Herausforderungen aus, wenn es um Digitalisierung, nach digitale Wirtschaftsentwicklung geht? Wir haben das ein oder andere in den Medien in den letzten Monaten gelesen können. Was ist deine Perspektive dazu? Ja, ich glaube, es hat sicher viele Vorteile, dass die Wirtschaft digitalisiert wird. Aber damit kommt auch einher, dass immer mehr Daten, ob es jetzt unsere Finanzdaten, unsere Gesundheitsdaten, Steuerdaten etc., also viele sensitive Informationen, werden einfach transmittiert. Und diese sensitiven Informationen haben einen Wert und können missbraucht werden. Das heißt, wir haben auch einen enormen Anstieg der Cyberangriffe in den USA gesehen, eine fast Versechsfachung über die letzten Jahre, dass einfach Daten missbraucht werden können. Das heißt, der Schutz dieser Daten ist essentiell. Ein weiterer Punkt ist, wir sehen einfach, wie systemkritisch digitale Dienste geworden sind. Wir hatten vor einigen Wochen, du hast es, glaube ich, angedeutet, zu den aktuellen Geschehnissen einen Ausfall eines großen Cyber-Security-Anbieters. Und da ging es nicht mal um einen Hack, sondern es war wirklich ein Software-Update, was nicht funktioniert hat. Und in der Folge daraus hatten wir den größten IT-Ausfall der Weltgeschichte. Also es sind Banken ausgefallen, man konnte nicht mehr bezahlen in Supermärkten, gesamte Flughäfen waren lahmgelegt. Und das zeigt einfach, wie sensitiv und wie anfällig die digitale Wirtschaft ist und die muss geschützt werden. Also ich verstehe natürlich den Schutz von Grundlagen, Infrastruktur, Stromnetze, Wasserversorgung, Flughäfen und so weiter und so fort. Gibt es noch weitere, vor allem auch mit Blick auf die Nachhaltigkeitsherausforderungen, Bereiche, die du im Themenkomplex der digitalen Economy hervorheben möchtest? Ja, ich glaube, ein weiterer Bereich ist sicher der Zugang zur Infrastruktur. Also die Basis, damit die Digital Economy überhaupt möglich wird, ist Infrastruktur. Dazu gehören Telekommunikationsdienste, die Satellitenanlagen etc. Sehr präsent heutzutage in den Medien ist die Cloud. Die Cloud hat auch einen Vorgang zum Zugang für vor allem kleine Unternehmen. Die können dann sehr, sehr effizient an Hochleistungsrechner herankommen, also Infrastructure as a Service, ohne dass sie selber sehr, sehr teuer Datenzentren aufbauen müssen. Das heißt, es ermöglicht kleinen Unternehmen den Zugang. Was vielleicht nicht so präsent ist in den Medien, ist, dass knapp 2,7 Milliarden Menschen überhaupt keinen Zugriff zum Internet haben. Das ist über ein Drittel der Weltbevölkerung hat noch gar keinen Internetzugang. Und das ist sicher eine Herausforderung, diese Menschen in die digitale Wirtschaft mit einzubinden, zu integrieren, damit auch sie an dem Wachstum partizipieren können. Ich glaube, die Nachhaltigkeitsimplikationen, ich sage jetzt mal aus gesellschaftlicher Sicht und auch aus wirtschaftlicher Sicht, wenn wir die Stabilität betrachten, sind uns jetzt klar geworden. Gibt es auch Themenbereiche, die auf die Umwelt einzahlen, wenn es um digitale Economy geht? Ja, ich glaube, wenn man an digitale Lösungen denkt, ist Umwelt nicht das Erste, was dann in den Sinn kommt. Es ist aber wirklich sehr zentral. Warum? Ich glaube, Umweltprobleme, Umweltbelastung ist eine der Herausforderungen der Zeit. Wir haben CO2, klimawandelbedingten CO2, also Anstieg der Klimawandel hervorgehoben. Wir haben Luftverschmutzung, wir haben eine Verschmutzung der Meere, eine Abnahme der Biodiversität. All diese Phänomene
Um sie zu bewältigen, müssen wir sie erst messen und wir müssen sie analysieren. Und da spielen digitale Lösungen eine zentrale Rolle. Das heißt, es gibt Unternehmen, die Sensoren herstellen, mit denen können sie die Luftkonzentration messen, ob dort Gase, Partikel vorhanden sind. Sie können die Reinheit des Wassers messen und dann analysieren. Und erst wenn wir die Dinge analysieren können, können wir sie auch anpacken. Ich nehme mit, also digitale Lösungen sind natürlich auch für die Lösung von Umweltproblemen aus Nachhaltigkeitssicht heute von fundamentaler Bedeutung. Nun, wenn wir die Perspektive wechseln, welche Opportunitäten und Chancen siehst du für Investoren in diesem doch mittlerweile sehr komplexen und breiten Thema? Also wir haben uns für unsere Investitionsbereiche 4 Themen ausgesucht. Der erste Bereich ist die digitale Infrastruktur selbst. Also das ist das Fundament der Digital Economy. Und dazu gehören die Netzwerke, Mobilfunkanbieter, Satellitenbetreiber, Data Center, Cloud. Also alles, was die digitale Wirtschaft erst möglich macht. Der zweite Bereich ist digitale Befähigung. Und hier geht es darum, dem Menschen Mittel und Werkzeuge zur Verfügung zu stellen, um seine Produktivität, seine Effizienz und die Lebensqualität zu verbessern. Dazu gehören Sachen wie digitale Gesundheit, E-Learning, E-Commerce, Online-Marktplätze, und verschiedene Bereiche, die einfach für den Menschen nutzbar gemacht werden. Ein dritter Bereich, wir haben es eben angesprochen, sind digitale Umweltlösungen. Hier kommen Sachen rein wie das Smart Grid, also die Elektrizität durch erneuerbare Energien schwankt sehr stark, die muss gesteuert werden. Dafür braucht man analytische Rechenlösungen. Das können digitale Lösungen darstellen. Wir haben die Sensoren angesprochen im Umweltbereich. Und der vierte Bereich ist die digitale Sicherheit. Dazu gehört einmal Cybersecurity, aber auch die Wahrung der physischen Sicherheit mit digitalen Mitteln, also Brandschutz, Schutz vor Gasen etc. bei Chemie- und Industrieanlagen. Das sind äußerst spannende Themensegmente mit noch spannenderen Subsegmenten. Kannst du uns ein bisschen konkretere Beispiele geben innerhalb dieser Bereiche? Ja, also es gibt zwei sehr spannende Beispiele. Das erste ist Cybersicherheit. Und wir hatten es angesprochen, immer mehr Daten, immer mehr Geräte sind miteinander vernetzt. Diese sensitiven Daten können missbraucht werden und wir müssen die schützen. Und Cybersecurity ist ein ganz zentraler Bereich. Dazu gehören Sachen wie Firewalls, Identitätsmanagement, auch Antivirus, Anti-Malware, Anti-Ransomware-Daten. Und das Spannende ist, dieser Bereich wächst noch mal schneller als die digitale Wirtschaft selbst, also über die letzten Dekaden 10% Wachstum. Und was spannend ist, viele dieser Sicherheitsbereiche sind noch gar nicht abgedeckt. Also vor allem kleinere, mittlere Unternehmen haben ihre Sicherheitslücken nicht geschlossen. Wären alle Sicherheitslücken im Cyberbereich geschlossen, wäre der Markt 10-mal so groß, wie er heute ist. Das heißt, auch über lange Strecken hinweg noch sehr, sehr großes Potenzial, hier weiter zu wachsen. Kannst du uns ein weiteres Beispiel geben? Ein weiteres Beispiel ist die Digitalisierung des Gesundheitswesens. Und hier gibt es eine Vielzahl spannender Themen. Auch hier Gesundheitswesen ist nicht das Erste, woran man denkt, wenn man Digitalisierung hört. Aber da gibt es Bereiche wie Telemedizin, also dass man von zu Hause den Arztbesuch abhält. Man kann Ferndiagnosen machen mit Wearables, dass die Gesundheitszustände gemessen werden. Krankenversicherer können Analysen durchführen, also schauen statistisch, wie kann man am besten Patienten heilen, wie können wir Prävention vornehmen, damit das Gesundheitssystem nicht übermäßig belastet wird. Wir haben Operationsroboter und wir haben Themen wie der Einsatz von KI und analytischen Softwarelösungen, um neue Medikamente zu entwickeln, um klinische Studien durchzuführen. Also wirklich eine breite Palette an extrem spannenden Digitalthemen im Gesundheitssektor. Also ich nehme mit, ganz generell das Thema der Digital Economy ist extrem breit aufgestellt, ist multidimensional, bietet unglaublich viele Anlageopportunitäten für die Zukunft. Wenn wir auf den Anlageansatz wechseln, was macht das Thema aus? Was sind die wesentlichen Charakteristiken, die du beachtest und die auch die Themenpalette von Swisscanto beachtet? Also bei unserem Investmentansatz achten wir auf 3 wesentliche Aspekte. Das erste ist, dass wir auf Wachstum und Qualität schauen. Das ist der Sustainable Purpose Quality Ansatz. Der zweite Aspekt ist die Nachhaltigkeit. Das ist ganz zentral. Die Themenfonds sind Artikel 9. Das heißt, haben einen Nachhaltigkeitsfokus. Wir betreiben ESG-Integration in die Analyse. Das heißt, wir schauen, dass ESG-Faktoren bei der Unternehmensanalyse berücksichtigt wird. Und wir verfolgen das 2-Grad-Klimaziel. Das heißt, die Fonds haben einen CO2-Absenkungspfad, den sie verfolgen. Der dritte Bereich, das ist Risikomanagement. Und da gibt es auch mehrere Blöcke, die relevant sind.
Einmal Bottom-up-Analyse, das heißt, wir haben ein Team von Analysten und die betreiben fundamentales Research, also schauen sich die Finanzkennzahlen der Unternehmen an, sprechen mit dem Management und das ist die Basis für unsere Investmententscheidung. Der zweite Bereich vom Risikomanagement ist die aktive Steuerung. Das heißt, in dem Fonds haben wir sowohl defensive Elemente, beispielhaft das Gesundheitswesen, die Infrastruktur, Telekommunikationsdienste. Wir haben aber auch zyklische Elemente, beispielsweise Halbleiter, Software, Industriewerte. Und die können wir aktiv steuern, je nach Marktzyklus. Das heißt, hier Risikomanagement ganz essentiell und natürlich auch Diversifikation. Das ist der letzte Bestandteil, dass wir nicht nur ein Geschäftsmodell, einen Bereich, obwohl es ein Themenfonds Digital Economy ist, haben wir mehrere Sektoren, verschiedene Subthemen. Das heißt, der Fonds ist breit aufgestellt. Der Fonds ist auch Artikel 9 SFDR klassifiziert. Entsprechend ist die Nachhaltigkeit von großer Bedeutung, vor allem wenn es um Wachstum geht, um Qualität, wie wir es jetzt schon ein paar Mal hervorgehoben haben. Kannst du uns doch nochmals vertiefter rund um die Fragestellung von Sustainable Purpose and Quality einen Einblick geben? Ja, also der SPQ-Ansatz ist wirklich ganz zentral für unseren Investmentansatz und der fußt auf zwei Dimensionen. Auf der einen Seite Wachstum, auf der anderen Seite Kapitalrendite. Und wenn man diese beiden Faktoren kombiniert, dann kann man den Wert des Unternehmens steigern. Was meinen wir bei Wachstum? Da geht es einmal um Wachstum getrieben durch das Thema. Das heißt, das Thema, das Sustainable Topic von also Digital Economy, treibt das Wachstum dieser Unternehmen an. Das ist die eine Dimension. Die andere Dimension ist die Qualität. Das heißt, wir fokussieren uns auf Firmen, die hohe Kapitalrenditen erwirtschaften und zumindest Kapitalrenditen über den Kapitalkosten hinweg. Und wenn wir diese beiden Faktoren kombinieren, dann können wir den Unternehmenswert steigern und das ist unser Fokus beim Investieren. Verstanden. Was erwartet mich, wenn ich mir dein Portfolio anschaue? Welche Charakteristiken hat es? Was beachtest du bei der aktiven Portfoliokonstruktion? Ja, ich glaube, was wichtig ist an den Portfolio-Charakteristika ist, erstens, es sind aktive Fonds. Das heißt, wir hängen nicht an einer bestimmten Benchmark, die man leicht replizieren kann, sondern die sind wirklich aktiv gemanagt. Wir haben einen sehr, sehr hohen Tracking-Error. Wir haben einen hohen Aktiv-Share von über 80%. Das heißt, aktive Fonds, würde ich sagen, ist ein wichtiges Charakteristikum. Das Zweite ist, wir haben eine Beimischung von kleinen und mittleren Unternehmen. Warum ist es attraktiv? Über lange Strecken hinweg gibt es Studien, dass kleine und mittlere Firmen besser performen als der breite Markt. Plus aktuell sind sie gerade besonders günstig, das heißt ein attraktiver Einstiegspunkt. Und dann ein weiterer Aspekt, wie eben schon genannt, ist die Diversifikation. Das heißt, es ist kein Technologiefonds, auch wenn er Digital heißt. Er ist wirklich breit diversifiziert über Sektoren hinweg. Wir haben Allokationen in Industrie, im Gesundheitswesen, im Finanzwesen und natürlich auch in Technologiekommunikation. Bertrand, ganz herzlichen Dank für die Ausführungen. 3 Kernbotschaften als Abschluss für deinen Fonds. Also warum ist der Fonds attraktiv? Ich würde sagen, ja, 3 Punkte. Warum Digital Economy? Erstens Wachstum, also der gesamte Bereich wächst 2- bis 3-mal so schnell wie die Weltwirtschaft und das über verschiedene Sektoren hinweg. Der zweite Aspekt ist, warum jetzt? Wir stehen kurz vor vielen Innovationsdurchbrüchen. Du hast anfangs angesprochen, künstliche Intelligenz. Da stehen wir gerade erst am Anfang von dem, was möglich sein wird. Auch bei autonomem Fahren, Augmented Virtual Reality. Also es gibt eine Reihe von Themen, die wirklich jetzt im Kommen sind. Das heißt, wir stehen erst am Anfang einer Innovationsexplosion, kann man schon sagen. Und dann der dritte Aspekt, warum ZKB? Wir sind Führer in der Nachhaltigkeit und der Fonds ist Artikel 9. Es ist übrigens der einzige Digitalfonds aktuell, der Artikel 9 ist. Das heißt, das wären 3 Kernelemente für den Digital Economy Fonds. Danke, Bertrand. Sehr überzeugende Ausführungen zu einem äußerst spannenden Thema. Ich bedanke mich herzlich. Vielen Dank.